Adelbert von Chamisso, das Dampfroß Schnell, schnell, mein Schmied, mit des Rosses beschlag, Derweil du zauterst, verstreicht der Tag. Wie dampfet dein ungeheures Pferd, wo eilst du so hin, mein Ritter wert? Schnell, schnell, mein Schmied, wer die Erde umkreist, Von Ost in West, wie die Schule beweist, Der kommt, das hat er von seiner Mühe ans Ziel, Um einen Tag zu früh. Mein Dampfroß, Muster der Schnelligkeit, Lässt hinter sich die laufende Zeit Und nimmt's zur Stunde nach Westen den Lauf, Kommt's gestern von Osten schon wieder herauf. Ich habe derzeit ihr Geheimnis geraubt, Von gestern zu gestern zurück sie geschraubt Und schraube zurück sie von Tag zu Tag, Bis einst ich zu Adam gelangen mag. Ich habe die Mutter sonderbar in der Stunde besucht, Da sie mich gebar. Ich selber stand der Kreisenden bei Und habe vernommen mein erstes Geschrei. Viel tausendmal der Sonne voran Vollbrachte ich im Fluge noch meine Bahn, Bis heute ich hier zu besuchen kam, Großvater als glücklichen Bräutigam. Großmutter ist die lieblichste Braut, Die je mit Augen ich noch erschaut. Er aber grämlich, zu eifern geneigt, Hat ohne weiteres die Tür mir gezeigt. Schnell, schnell, mein Schmied, Mich ekelt schier, die jetzt verläuft, Die Zeit von Papier. Zurück, hindurch, Es verlangt mich schon zu sehen, Den Kaiser Napoleon. Ich sprech ihn zuerst auf Helena. Den Gruß der Nachwelt bring ich ihm da. Dann sprech ich ihn früher beim Krönungsfest Und warn ihn. Oh, hielt er die Warnung fest. Bist fertig, mein Schmied? Nimm deinen Sold. Eintausend neunhundert geprägtes Gold Zu Ross. Hurra, nach Westen gejagt. Hier wieder vorüber, Wann gestern es tagt. Mein Ritter, mein Ritter, Du kommst daher, wohin wir gehen. Erzähle noch mehr. Du weißt, oh, sag es, Ob fällt, ob steigt, Der Kurs, der jetzt so schwankend sich zeigt. Ein Wort, ein Wort nur im Vertrauen Ist's weiß, auf Rothschilds Häuser zu bauen. Schon hatte der Reiter die Feder gedrückt, Das Dampfroß fern ihm den Augen entrückt.